Hallo, schön, dass du zuschaust. In dieser Bildschirmaufnahme will ich ein paar Tipps und Einstellungen verraten zum Thema Lightroom schneller machen. Ich habe eine interessante Diskussion auf meinem Blog gehabt und da hat mich der Hans auf das Thema aufmerksam gemacht. Darum will ich hier ein bisschen was drüber erzählen. Erstmal meine eigenen Ausgangsbedingungen und ich muss natürlich sagen, jeder Computer ist anders. Das heißt, du hast einen anderen Rechner mit mehr Arbeitsspeicher, mit einem langsameren Prozessor, irgendwas ist bei dir anders an der Konfiguration. Damit du das ein bisschen vergleichen willst, verrate ich kurz, ich arbeite an einem iMac, aktuellstes Modell. Hier steht 2014, momentan gibt es noch keinen neueren meines Wissens. 4 GHz Prozessor mit i7 und ich habe 32 GB Arbeitsspeicher und ich habe 4 GB Grafikkarte und SSD-Festplatte ist auch verbaut, die größte, die es da gab. Also Vollausstattung und ja, der Rechner hat mal 4 oder 4.500 € gekostet, also nicht ganz günstig die Maschine. Das heißt, wer jetzt einen Laptop hat für 500 € oder einen Laptop für 1.000 €, der darf nicht erwarten, dass die Geschwindigkeit exakt dieselbe ist. So, das nur als Startbedingung. So, die zweite Geschichte, was ich jedem ersten, nee, Entschuldigung, die erste Geschichte, was ich jedem empfehle, ist, aktualisiert das Betriebssystem auf die neueste Version. Zweites Thema, aktualisiert Lightroom auf die neueste Version. Zum Zeitpunkt, wo ich das Video aufnehme, gibt es Lightroom CC und ihr könnt auf Lightroom über Lightroom klicken oder auf Hilfe über Lightroom, das ist bei den Windows-Nutzern. Und da gibt es der neueste Versionsstand, der ist Stand Ende Februar 2017, haben wir die Lightroom-Version 2015.8, Camera Raw 9.8. Ob hier jetzt Lightroom CC steht oder Lightroom 6, das spielt mal keine Rolle. Das sagt nur aus, ob du das Abo hast oder ob du noch die Kaufversion hast. Funktioniert mit beiden Versionen. Also, die Punkt 8, falls du die nicht hast, bitte runterladen. Auf der Adobe Webseite findest du das. Du kommst auch über Hilfe aktualisieren an die neueste Version dran. Okay, wenn du die neueste Version hast, dann gehe über folgende Einstellungen ins Menü. Bei Apple ist es über Lightroom Voreinstellungen und bei Windows ist es über Bearbeiten und dann gibt es ganz unten einen Punkt, der heißt Voreinstellungen. Den habe ich jetzt nicht, bei mir bei Apple ist der hier drin. Wenn ihr da drauf geklickt habt, kommt hier dieses große Menü. Da könnt ihr erstmal alles ignorieren. Uns interessiert jetzt diese zwei Geschichten. Da gibt es zwei Knöpfe. So, der erste Knopf, der ist ein bisschen, da bin ich sehr, sehr gespalten zu dem Knopf. Ich habe folgende Geschichte. Es geht darum, wird eure Grafikkarte unterstützt? Das kann sein, dass das der Fall ist, kann aber auch sein, dass das nicht der Fall ist. Wenn sie nicht unterstützt wird, dann habt ihr hier gar keine Möglichkeit, dann steht hier irgendwas mit wird nicht unterstützt und man kann hier das Häkchen auch nicht setzen. So, wenn ihr eine Grafikkarte habt, die unterstützt wird, dann bitte setzt unbedingt mal diesen Haken. Und in der Vergangenheit war es leider so, in den älteren Lightroom-Versionen, dass teilweise mit dem Haken Lightroom langsamer wurde. Und ich habe an vielen, vielen verschiedenen Rechnern gearbeitet, sowohl Windows als auch Apple-Rechner. Und ich kann sagen, man kann keine pauschale Antwort hier sagen. Manche Rechner werden schneller, manche werden langsamer durch diesen Haken. Bitte setz den Haken, schau, ob dein System schneller geworden ist. Wenn du merkst, oh, das ist nicht schneller geworden. Ich habe an manchen Systemen sogar Abstürze bekommen, wo ich den Haken gesetzt habe, also Lightroom-Abstürze. Da musste ich es wieder rausnehmen. Inzwischen mit der aktuellen Version hatte ich nirgendwo mehr Abstürze, also es sollte relativ stabil sein, die Geschichte. Also unbedingt das hier ausprobieren. So, und jetzt in den letzten
in der letzten oder in der vorletzten Version kam etwas Neues hinzu. Und da gibt es hier unten diesen Punkt, der heißt, im Entwickeln-Modul kann man jetzt für die Bildbearbeitung anstelle der Originale, also beispielsweise eine RAW-Datei, kann man Smart-Vorschauen verwenden. So, und hier steht, dies verbessert die Leistung, kann jedoch beim Bearbeiten verminderte Qualität darstellen. Die finale Ausgabe behält die komprimierte blablabla. Okay, vergessen wir mal. So, damit das funktioniert, brauchst du Smart-Vorschauen. Ich habe hier mal ein paar Fotos von mir, wer mich noch nicht kennt. Ich bin Andreas Martin. Hier habe ich mal ein Bild von mir, nicht erschrecken, so sehe ich aus. Und das sind ein paar Testfotos. Demnächst werdet ihr auch noch sehen, was die Testfotos zu bedeuten haben, aber dazu anderes Mal mehr. Okay, wie bin ich jetzt dazu gekommen? Ja, genau. Ihr braucht Smart-Vorschauen von euren Bildern. An Windows drückt ihr Steuerung A, am Apple drückt ihr Command A und geht über Bibliothek, Vorschau, Smart-Vorschau erstellen. Hier oben läuft so ein Balken durch, je schneller euer Rechner ist, desto schneller geht die ganze Geschichte auch. Also hier 18 Bilder und 3, 4, 5 Sekunden hat das jetzt gedauert. Ja, der Balken ist auf 100%, jetzt ist er durch. Okay, heißt jetzt Folgendes, wenn ich im Entwickeln-Modul bin und ich gehe mal auf das allererste Bild, gehe auf das Entwickeln-Modul, so circa eine Sekunde Ladezeit, hier ist das Bild, ich kann losbearbeiten, ich mache hier mal was, ich mache mal ganz viel Klarheit rein, dann mache ich wieder raus. Ich gehe mal auf das nächste Bild, ihr seht, da ist es geladen, eine Sekunde Ladezeit, hier halbe Sekunde Ladezeit, auch eine halbe Sekunde ungefähr, wieder eine halbe Sekunde. Also ihr seht so immer ungefähr eine halbe Sekunde, bis das Bild da ist und man losarbeiten kann. So, das habe ich gerade gemacht auf meiner lokalen SSD-Festplatte, also sprich auf dem schnellsten Speicher, den ich hier gerade angeschlossen habe. Jetzt sagt ihr, ihr habt eine externe Festplatte oder eure Platte ist ein bisschen langsamer. Und das Gute ist, mit den Smart-Vorschauen funktioniert die Geschichte auch auf externen Platten. Ich habe hier ein paar Bilder. Ich war neulich in einem Oldtimer-Museum, könnte man fast schon sagen. Dazu gibt es später, wahrscheinlich in einem Monat, auch nochmal eine Info. Da wird es wahrscheinlich eine Kooperation geben und auch einen neuen Fotokurs, aber dazu später mehr. Ich habe auch hier Smart-Vorschauen erstellt und schaut euch mal an, Bild ist geladen, nächstes Bild ist geladen und nächstes Bild auch geladen. Also ihr seht, es spielt gar keine Rolle, ob das jetzt intern, extern oder wie schnell euer Laufwerk ist, weil hier kommt jetzt die Geschwindigkeit der Smart-Vorschau zum Tragen. Und die Smart-Vorschauen sind eine feine Sache für alle, die sagen, hey, ich brauche Geschwindigkeit, ich muss schnell arbeiten, dann nutzt diese Smart-Vorschauen. So, das ist so mein aktueller Tipp für schnelles Arbeiten in Lightroom. Und für alle von euch, die sagen, hey, das will ich immer haben und ich habe keine Zeit hier immer diese Klicks zu machen über dieses Menü und Vorschauen und Erstellen, dann habe ich noch einen abschließenden Bonustipp von mir während des Imports. Also ihr habt eine neue Speicherkarte mit neuen Bildern und während des Imports könnt ihr Lightroom schon sagen, rechts oben gibt es den Knopf Smart Vorschauen erstellen. Das heißt, bereits beim Import legt er die Geschichten an und ab dann ist euer Bild sehr, sehr schnell geöffnet. Bei mir, wie gesagt, circa eine halbe Sekunde, dann ist es da. Und meine Bilder sind relativ groß. Die Bilder, die ihr hier gesehen habt, die Porträts, das sind mit der 5D Mark IV gemacht. Und da ist ein RAW-Bild. Ich schaue mal ganz kurz rein. Ein einzelnes RAW-Bild ist hier schlanke 40 Megabyte groß, also relativ groß die ganzen Geschichten, aber dank der Smart-Vorschau eben nur einige wenige MB. So, das soll es gewesen sein. Wer mehr über Lightroom erfahren will, kann kostenlos auf meiner Homepage schauen. Da habe ich einige Tipps schon veröffentlicht.
Zusätzlich könnt ihr meinen Newsletter abonnieren. Da gibt es einmal im Monat Tipps, die kostenlos sind, auch für Leute, die nicht bei mir in Fotokursen waren. Den Newsletter findet ihr unter fotoworkshop-stuttgart.de/Newsletter. Ich verlinke das auch nochmal unter dem Video. Genau. Und wer sagt, ich will die volle Dröhnung, ich will alles wissen, was Lightroom so hergibt, der kommt mal bei mir in einem Fotokurs vorbei. Da bekommt ihr 6 Stunden lang Wissen pur. Ich habe aktuell 2 Lightroom-Workshops im Angebot. Der eine Lightroom 1, da geht es um das Thema Bildbearbeitung, und in Lightroom 2 geht es um das Thema Workflow. Also das war's von mir. Alles Gute, euer Andreas.